السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Diejenigen, deren Augen verschlossen sind und die schon beschlossen haben, dass sie keineswegs glauben möchten, sie können weder die Unterstützung noch die Zeichen Allahs sehen. Und immer ist es schon so gewesen, dass diejenigen, die Propheten geleugnet haben, genauso verfahren, dass sie die Zeichen sehen, aber trotzdem sagen, zeigt uns Zeichen. Aufgrund der Überschreitung der Grenzen hat Allah ihre Herzen versiegelt und sie können nicht mehr in der Lage sein, die Wahrheit zu erkennen. Manchmal zeigt Allah ein Zeichen, indem er sie zu einem Zeichen für die Wahrhaftigkeit des Propheten macht. Genauso waren auch die Gegner des verheißenen Messias al-Islam, die trotz dessen, dass sie die Zeichen sahen, dass sie sehen konnten, haben sie aufgrund ihrer Leugnung diese Zeichen nicht gesehen oder ihre Blicke abgewandt. Oder diejenigen Gelehrten und Könige des Kufr, des Unglaubens, die dann zu einem Zeichen wurden, selbst in ihrer Person. Der verheißene Messias ﷺ hat für seine Wahrhaftigkeit viele Zeichen aufgezählt, die für ihn in Erfüllung gegangen sind. Und auch die Zeichen des heiligen Propheten Muhammad ﷺ hat er als Argument vorgelegt, die Prophezeiungen, die der heilige Prophet über ihn gemacht hatte. Aber diese Oberhäupter des Glaubens haben nicht geglaubt und hindern auch andere daran zu glauben, und genauso verfahren sie weiter. Über diese Zeichen spricht der verheißene Messias ﷺ in Bezug auf die Wahrhaftigkeit seiner Jamaat, hat er verschiedene Ansprachen und verschiedene Dinge geschrieben. Die Zeichen, die er aufgezählt hat, darüber sagt der verheißene Messias ﷺ, dass auch der heilige Prophet Muhammad ﷺ sie als solche, also als Zeichen, bezeichnet hat. Und einige solche hat der verheißene Messias ﷺ genannt, beispielsweise das Zeichen der Mond- und Sonnenfinsternis. Der verheißene Messias ﷺ sagt,
जब तक ये निशान पूरा नहीं Solange bis dieses Zeichen noch nicht in Erfüllung gegangen war, लोग जो थे वो रो रो कर zitierten die Maulvis dieses Hadith mit Ehrfurcht. और जब ये निशान Aber als dieses Zeichen in Erfüllung ging, und zwar nicht einmal, sondern बल्कि दो zweimal, einmal in Indien हिंदुस्तान में und einmal in मरतबा Amerika, अमेरिका में da waren es genau die gleichen Menschen, die तो यही लोग zuvor dieses Zeichen bezeugten, अपनी die plötzlich sich abwandten बात से फिर गए von ihrer eigenen Aussage. Sie waren nicht in der Lage, dieses Zeichen zu leugnen, weil dieses Zeichen einfach gezeigt wurde, aber लेकिन ihr डिटाई और जिद आड़े आ गई आप अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मेरे एक दोस्त ने बयान किया Sie waren so sehr in ihrem Glauben befangen, dass sie einfach leugneten. नाम Der Verheißene Messias sagt, dass ein Mann, der ein Gegner war, अपनी रानों पर हाथ मार sich auf die Beine schlug, रंज और voller इजहार करते हुए Schmerz und sagte, die Welt wird nun irre gehen. Der Verheißene Messias sagt, फरमाते हैं कि ख्याल करो war dieser Mann etwa बढ़कर um das खैर खा था Wohl der Menschheit mehr besorgt als Allah? Genauso gab es das Zeichen der Pest ताउन als Unterstützung des verheißenen Messias, नहरें निकाले जाने का निशान भी है genauso die Kanäle, die gebaut wurden, neue Zivilisationen, होने का निशान भी है Berge, die पहाड़ चीरे जाने के निशान भी हैं versetzt werden, किताबों और अखबार Literatur und Buchdruck, नई सवारियां हैं neue गरज Transportmittel und viele weitere Zeichen für den verheißenen Messias, die sowohl im heiligen Koran erwähnt wurden, als auch in den Aussagen und Aussprüchen des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam vorhergesagt wurden. दी Hazrat Muslim radhiyallahu ta'ala anhu ने बयान फरमाते हैं spricht darüber und sagt, statt die Zeichen Gottes und die Unterstützung Gottes zu sehen, रात को देखने के werfen die Leute dem verheißenen Messias al-Islam इतराज करते Dinge vor और ऐसे छोटे छोटे वो इतराज und verspotten ihn, के जी Dinge, die eigentlich lächerlich sind. आप फरमाते हैं Also Muslim sagt, der verheißene Messias al-Islam zeigte Zeichen nach Zeichen, aber es kamen Leute, die sagten, sein Turban ist schief, wie kann er der verheißene Messias sein? Solche verspottende इस किस्म के इतराज आपने Dinge sagten die Leute. Also Muslim sagt, er फरमाते हैं कि आपने zeigte ein Wunder nach dem anderen. ऐसे लोग आए Und da kamen Leute und sagten, er kann nicht einmal Qaf richtig aussprechen. Wie kann er der verheißene Messias sein? Also einen arabischen Buchstaben. आपने आयत पर Der verheißene Messias zeigte Zeichen nach einem Zeichen. Dann sagten die Leute, उन्होंने बीवी के लिए er hat für seine Frau Schmuck बादाम रोगन herstellen lassen, er benutzt Mandelöl und macht dies und macht das. Wie kann er ein Prophet sein? फिर आप Also Muslim sagt, ihr sollt eure Augen nicht verschließen vor den Zeichen Gottes. Es gibt Menschen, die zum verheißenen Messias al-Islam kamen und sagten, साहब के पास आकर कहते यानी हज़रत मुस्लिम zeigen Sie uns ein Zeichen. Und der verheißene Messias al-Islam sagte, habt ihr von den Zeichen, die ich bereits gezeigt habe, profitiert? Dass ihr jetzt nach neuen Zeichen verlangt? और चाहते हो Wenn ihr von den tausenden Zeichen nicht profitiert habt, नाज से wie wollt ihr dann von einem neuen Zeichen profitieren? तो किसी और से किस तरह उठाओगे Solche Menschen gehen immer leer aus. Für sie उनकी यही किस्मत है ist es ein Schicksal, dass sie leer bleiben und leer ausgehen. जबरदस्त निशान Ein Zeichen, das jeden Tag in Erfüllung geht, हर रोज पूरा dazu sagt der verheißene Messias wassalam, हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम फरमाते im Buch Brahina Ahmadiyya hat Allah mir ein Gebet gelehrt. अल्लाह ताला ने मुझे Als Offenbarung hat er mir gesagt, Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin. बिला तजरनी Das heißt, खैरुल वारिसीन O mein Herr, verlasse mich nicht मुझे und gib mir eine Jamaat. और एक जमात बना दे Dann sagt der verheißene Messias al-Islam an einer anderen Stelle, hat Allah gesagt, Ja, Tiga min kulli fajjin amik. Von überall her werden तरफ से तेरे लिए वो Dinge kommen, die für die Gäste notwendig sind und Allah wird deine Gäste versorgen. अल्लाह ताला खुद मुहैया करेगा Und von einem Weg, और एक राह से von jedem Weg werden die Gäste zu dir kommen. तेरे पास
और वो एक राह से तेरे पास आएंगे, वो हर एक Und राह dann से तेरे sagte पास Feist der आएंगे। Messias, weiterhin heißt es, Yatuna min kulli fajjin या तू amik. ना मिनकुल्ले Und फज्जिन अमीक, aus jedem Weg हर एक werden राह और हर Gäste zu dir तरफ से तेरे kommen, पास von मेहमान überall आएंगे। her. Der verheißene Messias sagt, आपने फरमाया, das ist eine Prophezeiung, die 26 तहरीक पेश करी, 26 Jahre alt ist. जिक्र किया, Und jeden Tag geht sie in Erfüllung, और जो अब तक mit बड़ी großer शान से पूरी हो Herrlichkeit. रही है। Und das ist eine Prophezeiung über den Fortschritt der Jamaat. की पेशगोई हम Wir देखते हैं sehen, कि dass diese पेशगोई Prophezeiung bis heute in आज Erfüllung तक geht. बड़ी शान से पूरी हो रही है। Jeder Tag आपकी ist जमात ein Tag, an dem die Jamaat हर wächst, रोज बढ़ना, in finanziellen Opferbereitschaft, माली in कुर्बानी finanzieller Opferbereitschaft beispielsweise. जबरदस्त Und दलील das ist है, auch ein Zeichen seiner सदाकत है Wahrhaftigkeit. और एक निशान है। लेकिन Aber dies kann nur jener sehen, der ein sehendes Auge hat. Ein Blinder kann dies nicht sehen. अंधों को नजर नहीं आता। Hazrat Muslim Maud radhiyallahu ta'ala anhu रज़ियल्लाहु अन्हु ने hat einige Offenbarungen des verheißenen Messias al-Islam zitiert über den Sieg der Ahmadiyyat und über den Fortschritt der Ahmadiyyat. और जमाती तरक्की के बारे में बयान Und diese werde ich vortragen. बाज पेश करता हूँ। Hazrat Muslim Maud sagt, dass der verheißene Messias al-Islam, हैं कि हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम को भी Allah hat ihm ununterbrochen gesagt, तर बताया dass er, कि जमात अहमदिया को भी dass die Jamaat Ahmadiyya genauso Opfer zeigen muss wie die Gemeinden der Propheten zuvor. Einmal sah er im Traum, आपने रोया में der देखा verheißene Messias al-Islam sah im Traum, हज़रत मसीह ich bin im Haus von Nizamuddin. कि मैं निज़ामुद्दीन के घर Nizamuddin bedeutet das System des Glaubens, das Nizam des Glaubens. Und dieser Traum bedeutet, dass die Jamaat Ahmadiyya, के आखिर die Ahmadiyya Muslim Jamaat, eines Tages ein System sein wird, welches über alle anderen Systeme obsiegen wird. Aber wie wird dieser Sieg passieren? ये गलबा Im Traum, होगा। sagte Faisal Messias, रोया में आप फरमाते हैं sehe ich, कि हम dass wir कुछ हसनी तरीके से in diesem Haus zum Teil wie Hassan eintreten und zu einem anderen Teil wie Hussein. Alle wissen, dass Hazrat Hassan, जानते हैं कि हज़रत हसन dass sein Erfolg रज़ी ताला अन्हु ने durch Frieden कामयाबी हासिल की, geschah und Husseins Erfolg रज़ी ताला अन्हु ने durch das Märtyrertum. वो शहादत से हासिल की। Dem verheißenen Messias wurde also gesagt, मसीह मौद अलैहिस्सलाम dass wenn du zum Nizamuddin erlangen willst, dann wird die Jamaat zwar dieses पहुंचेगी तो सही, Niveau erlangen, aber मगर zu einem Teil durch Frieden und zu einem anderen Teil durch Märtyrertum. Wenn einer von uns denkt, अगर हम dass wir ohne Frieden und Liebe के बगैर सुलह और Fortschritte erlangen können, dann liegt er falsch. Und wenn jemand denkt, dass wir ohne Opfer und Märtyrertum, ohne für den Glauben zu sterben, Fortschritte erlangen werden, dann ist auch das falsch. तो वो भी गलती करता है। Wir werden zu einem Teil Frieden, सुलह और आशिकी की तरफ durch Frieden Erfolg haben und zu einem anderen Teil durch den Weg von Hussein. Das heißt, wir werden sterben vor dem Feind, aber werden nicht das tun, was er sagt. मगर उसकी बात Beides ist für uns vorhergesehen. ये दोनों तरीक हमारे Weder werden wir so मसीहियत वाला सलूक obsiegen, weder durch den reinen messianischen Weg noch durch den reinen Mahdi-Weg, sondern durch einen mittleren Weg. Es wird ein Sieg kommen mit Liebe und Frieden und es wird ein Sieg kommen mit Opferbereitschaft. Danach wird die Jamaat in das Haus des Nizamuddin eintreten und wird den Erfolg bekommen. कामयाबी हासिल होगी। Und wir sehen heute beides, का नमूना dass die Jamaat, आज हम देखते हैं, die Mitglieder der Jamaat zeigen dieses Vorbild. अफराद जमात दिखा रहे हैं। Durch uns geht die Botschaft der Liebe के पैगाम भी und Versöhnung aus und auch für den Glauben bringt die Jamaat große Opfer. फिर आपने Also Muslim sagt an einer anderen Stelle, dass der verheißene Messias al-Islam über die gleiche Offenbarung, dass er in dieser Offenbarung wurde ihm gezeigt, dass das Haus neben der Mubarak-Moschee
इसमें हम gehörte Mirza Nizamuddin. निजामुद्दीन का Und wir werden zu einem Teil मुस्लिम तरीके से दाखिल होंगे den husseinischen Weg gehen und zu einem anderen Teil den Hassan-Weg हैरान gehen. थे कि Und viele Leute waren erstaunt, was dies denn bedeutet. Also Muslim sagt, ich habe selbst vom verheißenen Messias gehört, इस्लाम से dass er gesagt hat, ich weiß nicht genau, was diese Offenbarung bedeutet, aber mit der Zeit wird diese Erklärung und die Bedeutung klar sein. Also Muslim sagt, damals, als nicht ein einziger Mensch mit ihm war, hatte der verheißene Messias al-Islam gesagt, Allah hat mir die Botschaft gegeben, dass deine Jamaat so viele Fortschritte machen wird, तुम्हारी जमात इस कदर dass करेगी andere Völker auf der Welt इस तरह genauso übrig bleiben werden wie die Völker, die heute nur noch als ताला की Nomaden übrig geblieben sind. नए से नए Wir sehen, wie Gott uns unterstützt und inshallah wird eines Tages auch der Tag kommen, dass wir diese जब ये नज़ारे भी Zeichen sehen werden und wir so viele Fortschritte machen werden, dass andere Menschen und andere Völker दूसरे लोग ganz klein bleiben werden. हैसियत की होंगी Und लेकिन aber wir müssen in uns und in unseren और अपनी नस्लों के अंदर Nachkommen den Geist des Glaubens einhauchen, रूप फूंकने की जरूरत है durch den Allah uns diese Zeichen ये zeigt. नज़ारे दिखाए Da, wo Gottes Unterstützung kommt, kommen auch Feindschaften und Gegnerschaften. Und schon immer और हमेशा से passiert dies mit जमातों के साथ der Jamaat der Propheten. लेकिन Aber diese Gegnerschaft soll uns nicht Angst machen, sondern unseren Glauben stärken, ईमान को मजबूत unseren Glauben bewässern. ईमान में इजाफे Vor einiger Zeit in Rabwa, vor einigen Tagen, दिन हुए ist in den Büros von Tariq al-Jadid und im Ziaul Islam इस्लाम प्रेस Press sind Regierungsbeamte, पर Polizeibeamte gekommen. के खास इदारे Counter-Terrorist Police nennen sie sich, काउंटर टेररिस्ट पुलिस के die sich mit Terror beschäftigen und gegen den Terror arbeiten. खात्मे के लिए Sie sind gekommen, sind gestürmt und haben 2 Murabian und einige Mitarbeiter mitgenommen. कारकुनान को पकड़ कर ले गए Aus Rabwa haben mir einige Leute Briefe geschrieben, लोगों ने मुझे खत auch einige Frauen, जिनमें औरतें भी शामिल हैं dass wir keine Angst haben davor, इन बातों से sondern unser Glaube ist stark बल्कि हमारे und wird immer weiter stark werden, wenn wir so etwas sehen. हैं और हमेशा होते हैं Und wir werden jede Schwierigkeit हर मुश्किल का मुकाबला करेंगे mit Opferbereitschaft jeder Schwierigkeit नहीं entgegentreten. देंगे Das ist der Geist, यही वो रूह der in einem Gläubigen sein muss. जो मोमिन में होनी चाहिए Der verheißene Messias al-Islam hatte darüber gesagt, das werdet ihr tun müssen. फरमाया कि तुम लोगों को करनी पड़ेगी Das wird auf euch zukommen. Allahs Versprechen und Allahs Unterstützung sehen wir jeden Tag. हम देखते हैं Sicherlich gehört यकीनन der letzte Sieg der Jamaat des verheißenen Messias al-Islam. जमात की है Feindschaften und Gegnerschaften kommen und werden immer weiterkommen. Diese armen Menschen, इन बेचारों को भी ये जो die रेड करने वाले थे unsere Büros gestürmt haben, करनी चाहिए सबसे ज्यादा खौफ die denken, dass die Furcht von den Ahmadis ausgeht, weil die Ahmadis sagen, क्योंकि dass ihr Gott fürchten sollt in eurem Herzen. कि खुदा का खौफ पैदा करो दिल में अल्लाह ताला के Sie sagen, fürchtet Gott, die Ahmadis. ये कहते हैं Und sie sagen, fürchtet euch davor, dass Gott euch bestraft. इससे डरो Und für diese Menschen और इन लोगों के नजदीक sind die Ahmadis nicht befugt, कर सकते हैं das zu sagen. Warum? ये हमें खुला Lassen Sie uns Gott fürchten. Das sind Terroristen, sagen die Menschen. Diese Ahmadis sind Terroristen, die uns जो हमें खुदा sagen, wir sollen Gott fürchten. Deswegen sollt ihr sie gefangen nehmen und sollt sie इनको पकड़ो zugrunde gehen lassen. Möge Allah diesen Menschen Vernunft geben, अल्लाह ताला इन damit sie verstehen, was die Wahrheit ist. और इस हकीकत को समझने Und möge Allah और मुल्क को dieses Land vor den Maulvis befreien, die die wahren Terroristen sind, जो हकीकी die Unruhe im Land stiften, जिन्होंने मुल्क में फसाद im ganzen Land, und kein Leben ist beschützt vor diesen Menschen. जान इन लोगों से महफूज नहीं है
diese Polizei, Spezialeinheit gegen den Terror, पुलिस है खास पुलिस टेररिस्ट खत्म करने möge Allah ihnen auch so viel Mut geben, इनको भी इतनी dass जरूरत sie है कि बजाय statt auf friedliche Menschen, पुरअमन friedliebende und loyale, zum Land loyale, gesetzestreue Ahmadis पाबंदी करने वाले zu bekämpfen, sollen sie sich um solche Menschen kümmern, लोगों से जंग करें और उनको पकड़ें जिनके हाथों die अवाम die Menschen nicht leben lassen, die dabei sind, die Wurzeln des Landes zu zerpflücken und zu zerstören. Und jene, और जो वो लोग भी die das Land ausrauben mit beiden Händen. दोनों हाथों से लूट रहे हैं Die Ahmadis sollten beten, dass Allah Pakistan beschützt und befreit vor den Klauen dieser दोनों को जंगल से Unrechttuenden. Die Ahmadis bringen Opfer und werden dies immer weiter tun. Und Allah wird inshallah bald अल्लाह ताला इंशाअल्लाह dies fruchten lassen. Genauso in Algerien passiert großes Unrecht अहमदियों पर बड़ा जुल्म seitens der Regierung. Möge Allah sie beschützen, die Ahmadis, und ihnen Standhaftigkeit geben und auch der Regierung dort Vernunft geben, हुकूमत को भी अकल दे कि वो भी dass sie verstehen, was Ahmadiyyat ist. अहमदियों के की हकीकत को समझ Die Ahmadis, die dem Gesetz treu bleiben, loyal sind. के पाबंद हैं Es wird ihnen vorgeworfen, dass sie gegen das Land seien oder Unruhe stiften würden, obwohl auf der ganzen Welt an keinem Ort kein Ahmadi में niemals कोई भी अहमदी gegen das Gesetz des Landes vorgeht oder sich mit dem Land, mit der Regierung streitet. करने वाला नहीं Wir sind vielmehr Leute, die Liebe und Versöhnung verbreiten. प्यार और मोहब्बत फैलाने वाले Aber wir werden auch Opfer erbringen, wenn wir dafür Opfer erbringen müssen. तो देंगे इंशाल्लाह Ich komme wieder zu den Zitaten von Hazrat Muslim Maud radhiyallahu anhu. Er sagt, आप फरमाते हैं कि दुनिया में die größte खतरनाक मुखालफत शुरका की होती Feindschaft है पंजाबी में तो मशहूर है auf der Welt kommt von denjenigen, भी खाना die तो सबसे बड़ी मुखालफत der Familie angehören. Wenn sie gegen einen sind, dann können sie nicht क्योंकि वो बर्दाश्त नहीं कर सकते aushalten, उन्हीं में से dass jemand aus ihnen, aus ihrer Familie aufsteht und Ehre erlangt. वो जो उसके Sie streiten sich चप्पा चप्पा Sie streiten sich um Land und Boden. Wie können sie zusehen, dass die ganze Welt zu ihm kommt? Deswegen पास आ जाए versuchen sie ihn zu unterdrücken. कि उसे दबाएं Aber wenn sie nichts mehr tun हो können, जाते हैं और कुछ नहीं कर सकते versuchen sie trotzdem, दिल का ihren Groll freien Lauf zu lassen. Also Muslim sagt, der erste Kalif sagt, dass die Oberhäupter von Shahpur, कि शाहपुर के रईसों als einer von ihnen den Titel Khan Bahadur खान बहादुर का खिताब मिला erlangte, तो एक रईस था किसी को खान बहादुर का खिताब मिला तो da gab es eine Frau aus der Familie, जो बहुत die ihren Sohn Khan Bahadur nannte. Jemand fragte sie, warum hast du ihn so genannt? Sie sagte, नाम रख ich weiß nicht, was mein Sohn später werden wird, aber wenn Sie ihn beim Namen nennen, लेकिन लोग dann werden Sie nicht nur तो जिस तरह diesen Verwandten Khan Bahadur nennen, sondern auch ihn. इसी तरह उसको भी कहेंगे तो जो कुछ Und diejenigen, die sonst nichts tun können, और नहीं कर सकते benennen ihre Kinder einfach so, weil sie das nicht erlangen können. Also Muslim Maud sagt weiter, der verheißene Messias, der Islam, als er bekannt gab, dass er der verheißene Messias ist, kam auch ein Verwandter und sagte, ich bin auch ein Imam. Ein Verwandter des verheißenen Messias, der Islam. शरीकों की बात है Er sagte, dass die Menschen sich ihm zuwenden, deswegen sollte ich auch einen Anspruch erheben. तो मैं भी दावा करूं Also Muslim Maud gibt ein Beispiel eines persischen Verses. मिसाल देते हैं फिक्र हर कस बेकदर हिम्मत उस्त कि हर किसी की फिक्र Jeder Mensch denkt अंदाजे के मुताबिक होती है verhält sich gemäß seiner आप फरमाते हैं कि हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम ने Vernunft, तो ये दावा die er किया hat. Der verheißene Messias der Islam हक sagt, भेजा गया हूं ich bin als Richter gekommen und nicht nur die बादशाहों पर ही फर्ज है armen Menschen, sondern auch die großen Könige sind verpflichtet, mir zu gehorchen. इसकी Aber die Verwandten, was haben sie getan?
उनकी नाम ही रखने वाली बात Das war genauso, als ob sie sich so benennen würden. Ein Verwandter एक रिश्तेदार थे sagte, ich bin der Imam, und er sagte, ich bin der Imam होने का दावा किया der, हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम ने दावा किया तो यहाँ तक लिख दिया कि बादशाह एक derjenigen, die कि मुझे चनाचे खुद लिखकर मलका को dort रसूल für शादी भेज दिया den Müll zuständig waren. में Und चूड़ों का इमाम होने hat sich derart verhalten, dass er, की जमात का ये हाल als der Polizeibeamte ihn fragte, hast du einen Anspruch erhoben? था ने उससे पूछा Sagte er, ich habe keinen Anspruch erhoben. Jemand hat es einfach nur so mir vorgeworfen. किसी ने Und also Muslim sagt, so verhält sich die Familie der Gläubigen oder des Propheten. Wenn sie gegen ihn sind, dann werden sie zu den größten Gegnern und versuchen और इस वजह से फिर in jeder Hinsicht ihm Schaden zuzufügen. नुकसान पहुंचाने की कोशिश भी करते हैं Danach sagt Hazrat Muslim Maud, es gibt Dutzende unserer Verwandter, die aufgrund der Ahmadiyyat uns verlassen haben, की वजह से मुनक़ते हो गए nicht weil wir sie nicht treffen möchten, कि हम उनसे मिलना sondern मिलना चाहते weil sie uns nicht treffen möchten. कि इस वास्ते कि वो नहीं मिलना Wir hörten Schimpfwörter खानदान के लोगों से von unserer Familie. Hazrat Muslim Maud sagt, हमारी ताई unsere Tante Dai, die später ein Ahmadi wurde, बाद में beschimpfte uns früher. हो गई Hazrat Muslim Maud sagt, ich kann mich daran erinnern, einmal, मुझे याद है ich war 6 oder 7 Jahre alt मेरी उम्र und stieg die Treppen auf, und sie schaute mir zu तो उन्होंने मेरी तरफ देखकर und बार sagte, शुरू किया कि जेहो जया कहाँ ओहो जी कोको genauso wie der Rabe ist, genauso ist auch sein Kind. तो मुझे Und ich erzählte dies zu Hause und fragte, was dies denn bedeutet, dieses Wort. याद इसका क्या मतलब है Und man erzählte mir, बताया das bedeutet genauso schlimm wie der Vater, genauso schlimm ist auch der Sohn, bedeutet das. Und also Muslim sagt, in Qadian wurde der verheißene Messias Islam boykottiert. Die Leute wurden aufgehalten, zu ihm nach Hause zu kommen. Die Arbeiter wurden aufgehalten, zu ihm zu kommen. Unser Bruder तरीन भाई हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम und और दीगर अजीज रिश्तेदार einige Verwandte, Ali Sher, आपके मामूजात भाई Cousins des verheißenen Messias ये सब und viele Menschen fügten ihm Schmerz zu. Einige Freunde aus Gujarat, die 7 Brüder waren, kamen जो साथ nach Qadian und gingen zum Garten, और बाग की तरफ इस weil sie wollten sich den Garten anschauen, den Garten des verheißenen Messias al-Islam. इस्लाम का बाग Auf dem Weg और फरमाते हैं gab es einen Verwandten von uns und er fragte, wo kommt ihr denn her und was macht ihr hier? से दरियाफ्त किया कहाँ से आए हो Diese Menschen, diese Gäste aus Gujarat sagten, wir sind aus Gujarat gekommen से इन्होंने und möchten Hazrat Mirza Sahib treffen. Er sagte, schau, के लिए आए हैं ich bin sein Cousin उन्होंने कहा देखो und ich weiß genau, मामू का लड़का हूँ wie er ist और मैं खूब जानता und kenne ihn. हूँ ये ऐसे हैं और वैसे हैं Einer von den Gästen nahm ihn, जो दूसरों से आगे था बढ़कर उनको पकड़ लिया holte auch seine Brüder अपने भाइयों को बाकियों को भी आवाज und er wurde sehr besorgt und der Ahmadi sagte, वो शख्स ich werde dich nicht schlagen, तो उसाइम denn du bist der Verwandte des verheißenen Messias al-Islam. हज़रत वसीम अलैहिस्सलाम Ich möchte meinen Brüdern nur dein Gesicht zeigen, denn wir hörten immer früher, dass man Satan nicht sehen kann, aber heute haben wir gesehen, wie Satan aussieht. मगर आज हमने देख लिया कि वो ऐसा होता है Dann sagt das Muslim, फिर आप dem verheißenen Messias al-Islam wurde gesagt, कि हज़रत वसीम अलैहिस्सलाम को बताया गया कि außer dir werden die Nachkommen deiner Verwandten alle zugrunde gehen. सब कुछ हुआ Und अल्लाह ने हज़रत मसीह Allah sagte ihm, dass nur deine Nachkommen übrig bleiben werden und alle anderen Nachkommen werden और बाकी सब मुनक़ते हो जाएंगे चुनांचे ऐसे ही हुआ nicht mehr übrig bleiben. Und genauso passierte es, dass diejenigen, die die Ahmadiyyat akzeptierten, इंडिया में दाखिल हो गए बाकी सब की नस्ल dass ihre Nachkommen जिस वक्त हज़रत wuchsen इस्लाम ने दावा und diejenigen, die die Ahmadiyyat nicht akzeptierten, nicht mehr übrig geblieben sind. Und als Muslim sagt, damals gab es 70 Verwandte हज़रत मसीह इस्लाम की जिस्मानी या रूहानी औलाद हैं und diese 70 haben keine Kinder mehr. एक की भी औलाद नहीं है हालांकि उन्होंने Und sie taten alles, um den Namen des verheißenen Messias al-Islam इस कदर उनसे हो सका कोशिशें की zu और अपनी तरफ zerstören. Aber was passierte? Sie selber wurden zerstört. Ihre Nachkommen खुद मिट गए gab es nicht mehr. Sie hatten keine Kinder. मुनक़ते हो Das ist ein großes Zeichen für die Wahrhaftigkeit des verheißenen Messias al-Islam. गए एक अजीमुशान निशान है फिर
Über das Bett der Tante sagt Muslim Maud radhiyallahu anhu, es gibt Zeichen und Offenbarungen, die klein erscheinen, aber wenn man darüber nachdenkt, gibt es viele Dinge, die dazu führen, dass der Glaube stark wird. Es gibt eine Offenbarung des verheißenen Messias al-Islam. Und Muslim Maud sagt, ich habe erst gestern darüber erfahren. Es gibt viele Prophezeiungen darin. Einige Freunde sagten, dass sie bereits wussten, aber ich habe es erst gestern erfahren. Also Muslim sagt, gestern beim Tod von Dai Saiba, von der Tante, hatte Sheikh Yaqub gesagt, dass der verheißene Messias eine Offenbarung hatte, Dai Ai, also die Tante ist gekommen. Das war die Tante des Muslim Maud, also die Frau des Bruders des verheißenen Messias al-Islam. Diese Offenbarung Dai Ai, also die Tante ist gekommen, darüber sagen die alten Ahmadis, dass sie nicht wussten, was das bedeuten würde. Einige sagten dies, die anderen sagten das. Aber es bedeutet einfach, dass eine solche Frau, die eine Tante ist, kommen wird. Und kommen bedeutet in die Jamaat eintreten, weil kommen alleine kann nichts bedeuten. Bei uns ist es üblich, dass auch die älteren Menschen die Schwägerin des verheißenen Messias als Dai bezeichneten. Und diejenigen, die die Bücher, die Literatur der Jamaat kennen, wissen, dass bei der Prophezeiung über Muhammadi Begum diese Tante eine große Gegnerin war, weil sie die älteste in der Verwandtschaft war und auch die Prophezeiung über die Tochter ihrer Schwester war sie sozusagen die Führerin der Verwandtschaft und wollte diese Ehe verhindern und sah es als ihre Verpflichtung an, diese Ehe zu verhindern und stellte sich als Gegnerin auf. Der Muslim sagt, aufgrund der Natur der Frauen ist die ältere Frau sehr bemüht um ihre Ehre und ist mehr bemüht um die Ehre als um den Glauben oder um andere gesellschaftliche Dinge. Und der Anspruch des verheißenen Messias, der verheißene Messias zu sein, hatte nicht eine solche Bedeutung für sie wie ihre eigene Ehre. Und weil es auch für sie schwierig war, den jungen verheißenen Messias, der jünger als sie war, an ihn zu glauben, und weil der verheißene Messias auch von ihr zu essen bekam, dachte sie, dass sie diejenige ist, der gegenüber der verheißene Messias dankbar sein muss. Obwohl der verheißene Messias auf sein Recht verzichtet hatte, des Jaidat, und ihr es alles gegeben hatte, dachte sie, dass sie die Gütige ist, die ihm zu speisen gibt, etc. Der verheißene Messias sagt in einem arabischen Vers, den er geschrieben hat, in einer arabischen Strophe, das bedeutet, es gab eine Zeit, als ich von den Essensresten anderer aß, aber Allah hat mir eine solche Herrlichkeit gegeben, dass Tausende kommen, die aus meiner Küche essen und satt werden. In dieser Strophe wird auch Bezug auf jenes Ereignis genommen, dass der verheißene Messias nicht ein eigenes Jaidat, also ein eigenes Grundstück oder eigenes Eigentum besaß, sondern sein Eigentum befand sich bei seinem Bruder. Sein Vater pflegte zu sagen, er wird sein Eigentum nicht organisieren können und nicht damit umgehen können. Aber die Dai, die Tante, nahm die Ahmadiyyat später an. Und also Muslim Maud sagt, dass dies alles berichtet wurde aus einem verwandtschaftlichen Hintergrund. Denn die Dai dachte, dass sie die Herrscherin ist und der verheißene Messias, Gott bewahre, ihr Bediensteter ist.
Sie dachte, dass er ein armer Mensch ist, der nichts arbeitet und nicht arbeiten kann und von den Essensresten aß, die sie ihm gab. Und sie konnte es nicht akzeptieren, dass er die Tochter ihrer Schwester heiratet. Deswegen stellte sie sich dagegen, und da sie die Älteste war, war sie auch die größte Gegnerin. Zu jener Zeit war die Gegnerschaft des festen Messias Islam sehr groß. Die Verwandten trafen ihn nicht und auch er traf sie nicht. Die Feindschaft war so groß, dass Ammajan, sagt Muslim Maud, also Hazrat Ammajan sagt, dass keiner ihn treffen wollte und dass man ihn wie einen Dieb alleine leben ließ, um ihn zu trennen von der Verwandtschaft, weil man dachte, er ist ein Grund der Verletzung der Ehre der Verwandtschaft. Und in einer solchen Situation daran zu glauben, dass die Dai, die Tante, an ihn glauben wird, ist eine große Sache. Und er erhielt zu einer solchen Zeit die Offenbarung, Dai Ai, die Tante ist gekommen. Und die Dai war die Schwägerin des feisten Messias Islam. Das bedeutet, dass sie zu einer Zeit das Bett machen wird, wenn derjenige, der das Bett abnimmt, ein Verwandtschaftsverhältnis zu ihr haben wird, wo sie die Dai, also die Tante, sein wird. Und es heißt nicht, die Schwägerin kam, sondern die Tante kam. Und wenn dieses Bett zur Zeit des ersten Kalifen geschehen würde, dann müsste die Offenbarung lauten, dass aus der Familie des verheißten Messias eine Frau kommt. Aber Dai, also Tante, bedeutet, dass der Sohn des verheißten Messias, wenn er der Kalif sein wird, dass sie dann ihn akzeptieren wird. Sonst hätte man nicht Dai, also Tante, gesagt. In dieser Offenbarung gibt es 3 Offenbarungen. Erstens, dass ein Kalif aus den Kindern des verheißten Messias kommen wird. Zweitens, die Tante wird zu dieser Zeit in die Jamaat eintreten. Und drittens, über das Alter der Tante, nämlich der verheißene Messias Islam war damals 70 Jahre alt und sie war älter. Sie wird also lebendig bleiben und sie wird an den Sohn des verheißten Messias, an seiner Hand das Bett ableisten. Dass sie so lange lebt, ist eine große Sache. Und ein Mensch kann nicht einmal über einen jungen Mann sagen, dass er so lange leben wird. Und sie verstarb ungefähr im Jahre 1927. Und dass man über eine solche ältere Person das sagt, ist ein großes Zeichen, dass sie das Bett macht, in meiner Zeit das Bett macht und dann, dass der Sohn des festen Messias der Kalif ist. Das alles sind Prophezeiungen, die in diesen 2 Wörtern Dai stecken. Dann sagte Muslim Maud, sie wurde nicht nur Ahmadi, sondern machte auch Wasiyat. Und das ist auch ein sehr eigenartiger Hintergrund. Also Muslim Maud sagt, die Traditionen, die in den verwandten Alterzeiten vorhanden sind, wenn man diese sieht, dann ist das eine großartige Sache, dass sie sogar Wasiyat machte. Sie machte nicht nur Bet, sondern auch Wasiyat. Erst war sie strikt gegen den verheißten Messias Islam und strikt dagegen, dass der verheißene Messias Islam in dem Familienfriedhof begraben wird. Und sie sagte damals, dass man ihn nicht dort begraben darf, denn das sei gegen die Ehre, und sie war auch später immer dagegen. Aber gegen Ende war sie dann so weit, dass sie sogar Wasiyat machte und selbst in diesem Bahishti Maqbara begraben wurde. Das ist ein großes Zeichen für einen Menschen, der Augen besitzt. Scheinbar ist das eine Kleinigkeit über eine Person, aber darin stecken viele großartige Wahrhaftigkeiten. Trotz der Feindschaft machte sie Wasiyat später und ist selbst in dem Bahishti Maqbara begraben worden. Während der Reise von Delhi des verheißten Messias Islam sagte Muslim, dass der Mensch, der an Gott
glaubt, कि इंसान जो खुदा को niemals über göttliche Aufgaben denken kann, dass sie kein Ergebnis haben werden, ohne Ergebnis bleiben werden. नहीं निकलेगा। Wenn man Gott vertraut, dann vertraut man auch darauf, dass Gott ein gutes Ergebnis zeigen wird. Also Muslim sagt, ich war damals sehr jung, आप फरमाते हैं कि मैं उस als der verheißene Messias nach Delhi ging, जब हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम दिल्ली तशरीफ लाए und er hielt dort eine Rede an die Jamaat von Delhi, und ich war sehr klein, und also Masih Islam ging nach Delhi, und er ging auch zu den Gräbern der Heiligen und Freunde Gottes und machte lange Gebete und sagte, ich bete deswegen, damit die Seelen dieser heiligen Menschen in Aufwallung aufgewallt werden, damit ihre Nachkommen nicht इस नूर की das Licht, das Allah für sie geschickt hat, ज़माने में अल्लाह ताला ने उनकी हिदायत nicht akzeptieren. Und der verheißene Messias sagt, es wird ein Tag kommen, da wird Allah die Herzen öffnen और वो हक को und sie werden die Wahrheit erkennen. Der verheißene Messias sagt, ich war sehr jung, लेकिन हज़रत मसीह मौद aber अलैहिस्सलाम dies hat eine große Wirkung auf mein Herzen. अब तक मेरे दिल पर बाकी है। बस Wenn die Jamaat Ergebnisse sehen möchte, dann soll sie auf Gott vertrauen, denn in der Tat sicherlich wird ein Tag kommen, dass एक दिन ऐसा आएगा das passieren wird, was Allah वो खुदा कायम etablieren möchte. वो होकर रहेगी। Über die Rede von Delhi hatte der verheißene Messias dies gesagt. Auch heute ist die Jamaat von Delhi verpflichtet, die Botschaft des verheißenen Messias dort weiterzutragen. Und mashallah, durch Ausstellungen etc. passiert dies und geschieht dies in der Abteilung Tabligh, aber काफ़ी तेजी आई है माँ तबलीग में। es gibt große Feindschaft gegenüber den Muslimen. Auch dort sollten sie die Botschaft des verheißenen Messias weitertragen. जाने की बहुत ज़रूरत है। Und das Wichtigste ist और Dua. सब चीज़ों के साथ सबसे अहम बात जो है Und hier dafür sollte man große Anstrengungen unternehmen. Darüber hinaus hat der verheißene Messias, hat also Muslim einen Traum des verheißenen Messias erwähnt und gesagt, एक जिक्र फरमाया der verheißene Messias sah in einem Traum, in einem Kashf, कि एक नाली dass खुदी हुई है और उसके ऊपर भेड़ें लिटाई हुई dort Lämmer da sind, die geschlachtet werden sollen. हाथ में छुरी लिए हुए Und der Schächter schaut zum Himmel, als ob er auf einen Befehl wartet. उनको इंतजार है। Und der verheißene Messias sagt, ich befinde mich dort und spaziere dort und gehe zu ihm hin und sage, नजदीक जाकर मैंने कहा "Qul ma ya'ba'u bikum rabbi lawla du'a'ukum." Und sie schlachten die Lämmer und die Lämmer schreien. तो उन्होंने कहा Und diese Männer, die तुम क्या छुरी फेरने sie schlachten, sagen, was seid ihr denn? Ihr seid doch nur Lämmer. गूं खाने वाली भेड़ें Und also Muslim sagt, इन अयाम में आप in diesen Tagen starben 70.000 Menschen आदमी हैजे से an einer बस Epidemie. जो नहीं करता Allah kümmert sich nicht um die Menschen, wenn es um seine Werke geht. Er wird sein Werk zu Ende bringen. Also Muslim sagt, 300 Jahre nach Jesus ईसाईयत को kam der Fortschritt für die Christen. लेकिन हमारे हालात को देखा जाए Aber wenn man uns betrachtet, dann scheint es so, dass inshallah die Ahmadiyyat viel früher Fortschritte erlangen wird. अल्लाह ताला अहमियत को तरक्की हासिल हो Inshallah. Ob es pakistanische Maulvis sind oder religiöse oder weltliche Oberhäupter, लीडर हो या दुनियावी ताकतें हो in den Augen Allahs haben sie keine Bedeutung. Sie sind wie Lämmer. उनकी कोई हैसियत नहीं। Und diese Menschen werden niemals ein Hindernis कभी भी अहमियत sein für den Fortschritt der Ahmadiyyat. Aber dafür लेकिन इसके लिए सिर्फ können wir uns nicht nur auf unsere Muballighin verlassen, dass sie Tabligh machen werden und die Ahmadiyyat verbreiten werden. Wenn sie ein Teil dieses Fortschritts werden möchten, und das sollten alle, हिस्सा बनना dann sollten wir alle और हमें बनना चाहिए। unsere Gebete intensivieren, दुआओं की तरफ unsere Spiritualität erweitern, अपनी रूहानियत unsere Gottesbindung erweitern. और ताल्लुक बिल्ला को Das ist es, होगा। was auch die यही चीजें हैं Feindschaft gegen die Ahmadiyyat की मुखालफत auslöschen werden und uns zu einem Bestandteil des Fortschritts der Ahmadiyyat machen werden. Möge Allah uns diesen Rang gewähren. ताला हमें ये मुकाम बता Nach dem Gebet werde ich ein Janaza Raib verrichten. नमाज Es ist von एक जनाजा Sufi Zafar Ahmad Sahib, Muballigh von Indonesien. Er ist am 8. November मुबल्लिग इंडोनेशिया का है
in einem Herzinfarkt gestorben. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Im Alter von 71 Jahren. Am 18. August 1945 ist er in Padang, Sumatra geboren. Sein Vater, Zaini Dilan Sahib, machte im Jahre 1923 das Bait an der Hand des zweiten Kalifen. Und er nahm auch 2 andere Jugendliche und ging nach Sumatra und Java und errichtete dort Tabligh-Zentren der Jamaat. Und sein Vater war einer der Pioniere unter den Mobillerien von Indonesien. Er hatte 3 Kinder und ihn machte er Waqf. Und der Verstorbene ging nach Jamia Ahmadiyya Rabwa und studierte. Am 17. Juni 1963 machte er sich auf den Weg nach Rabwa. 11 Jahre blieb er in Rabwa, studierte an der Jamia Ahmadiyya und im Jahre 1974 ging er zurück nach Indonesien und dort wurde er in Kalimantan eingesetzt in Indonesien, danach in West Java als Regional Muballigh und Regional Amir und East Java hat er auch gedient. Im Jahre 1985 bis 87 in Jambi, 87 bis 91 in Nord-Sumatra als Muballigh. Im Jahre 1991 bis 97 lehrte er Fiqh an der Jamia Ahmadiyya Indonesien und war in Charge über Tarbiyat Naubahin. Von 1997 bis 2001 war er regionaler Muballigh in Lampung. Durch ihn wurden in Indonesien viele Jamaats gegründet und viele Moscheen errichtet. Und er hat 4 Bücher in Indonesisch geschrieben. Die Philosophie des Zakat, Opferbereitschaft am Wege Allahs, Janaza und Dschihad im Islam. 4 Bücher hat er geschrieben. Im Jahre 2001 ging er in Rente. Er war krank in letzter Zeit und hat eine liebevolle, enge Bindung und gehorsame Bindung zum Khilafat. War ein Diener der Jamaat, großer Diener der Jamaat. Er hat neben Frau eine Tochter und 2 Söhne hinterlassen. Möge Allah alle beschützen und mit Ahmadiyyat verbunden bleiben. Und mögen sie wie ihr Vater in der Rechtschaffenheit voranschreiten und treu bleiben und ein vorbildlicher Ahmadi werden. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر